Hoi mitenand, ich bin Nadine und heute möchte ich euch erzählen, welche Gesichtscreme für eure Kinder im Winter geeignet sind. Es muss nicht unbedingt so eine Creme, wie ich hier aufgestellt habe, so eine spezifische Wind- und Wettercreme sein, sondern es kann auch einfach eine Allzweckcreme mit einem Paraffingehalt oder Panthenöl, Wollwachs oder sonst natürlichen Öl sein. Wichtig ist einfach, dass ihr keine Feuchtigkeitscreme braucht, weil das sind Öl in Wasseremulsionen. Das heisst, der Wassergehalt ist höher wie der Ölgehalt. Und wenn ihr die Creme eurem Kind eincremt und nachher ins kalte Wetter rausgeht, kann es dazu führen, dass dann der Wassergehalt von der Creme auf der Haut eingefriert und das führt dazu, dass die Haut gereizt oder ausgetrocknet wird. Ich habe diese vier Cremes in der letzten Zeit ein bisschen getestet und möchte euch ein bisschen die Vor- und Nachteile davon erzählen. Wir starten jetzt mit der Weleda Creme. Das sind 30 ml und sie kostet ungefähr 7,50 Franken. Da finde ich Preis-Leistungs-Verhältnis nicht so gut. Ich finde es eher ein bisschen teuer. Sie ist aber aus Calendula, aus Bioanbau und ja, schmeckt sehr fein, finde ich. Zum Auftragen geht sie eigentlich auch recht gut. Sie ist aber eher ein bisschen fettig und darum muss man einfach nach dem Eincremen direkt raus und kann nicht mehr alles anlangen. Ja, dann haben wir sonst noch die Pantene Creme. Die ist auch aus Calendula. Ich finde auch, sie schmeckt gut, nicht so intensiv wie die Weleda, aber sie schmeckt auch nicht schlecht. Sie ist ein bisschen zäher zum Eincremen, also ein bisschen mühsamer zum Eincremen. Preis-Leistung finde ich okay, nicht mega gut, aber okay. Auf 30 ml kostet sie ungefähr 3,10 Franken. Ja, dann haben wir noch die Nivea Creme. Das ist eine wasserfreie Formel, also ganz ohne Wassergehalt. Ich finde, sie geht super gut zum Eincremen. Man kann recht sparsam sein damit. Bei der kann man zwar noch ein bisschen mehr sparsam sein, also von der braucht man wirklich nicht so viel. Die kann man aber auch recht sparsam sein. Sie kostet auf 30 ml 3,30 Franken. Das finde ich eigentlich ein gutes Preis-Leistungs-Verhältnis. Sie schmeckt gut und sie geht eben tiptop zum Auftragen. Dann habe ich die Creme von Millet noch getestet. Die finde ich super. Sie schmeckt mega fein. Preis-Leistungs-Verhältnis ist top. Auf 30 ml kostet die 2,40 Franken. Ja, sie schmeckt gut, man kann sie gut auftragen und man kann auch recht sparsam sein damit. Also man braucht nicht mega viel Creme. Ja, also bei mir hat der Testsieger ist bei mir die von Millet. Also, allgemein sind die Cremes ja alle dazu da, um eine Schutzbarriere aufzubauen auf der Haut von einem Kind, dass sie vor kalter Witterung und feuchtem Wetter ein bisschen zu schützen, so dass die Haut nicht gereizt und ausgetrocknet wird. Ja, ich wünsche euch viel Spaß beim Salbe ausprobieren, also empfehlen tue ich euch die und wünsche euch eine ganz schöne Winterzeit. Tschüss miteinander!